Es ist kurz nach 15:45 Uhr, als diese Cessna auf der Wasserkuppe zur Landung ansetzt. Gegen 15 Uhr soll die Maschine in Mannheim gestartet sein. Die Landung eigentlich ein absolutes Routinemanöver, doch dann geht etwas schief. Der Pilot hatte wohl beim Landen technische oder überhaupt Probleme. Er hat versucht durchzustarten, das hat nicht geklappt. Die Maschine ist dann weitergerollt, ist hier über die Fahrbahn, hat eine Absperrung niedergewalzt und dann die 3 Personen, die hier standen, vielleicht nur um diesem Landemanöver zuzuschauen, getroffen. Sie wurden dabei tödlich verletzt. Was beim Landevorgang schiefgegangen ist, ob es technische Probleme gab oder es sich um menschliches Versagen handelt, das steht noch nicht fest. Augenzeugen berichten, dass es so aussah, als habe die Maschine womöglich keinen Auftrieb mehr bekommen. Beamte der Kriminalpolizei, aber auch des Luftfahrtbundesamtes sind im Einsatz. Einsatzkräfte aus der Umgebung und aus Bayern sind vor Ort, kümmern sich auch um die Besatzung der Cessna. Die 4 Insassen, der Pilot 56 Jahre alt, sind leicht verletzt. Also ein Schock, sind vorsorglich ins Krankenhaus gekommen. Des Weiteren haben wir eine Zeugin, die auch massive gesundheitliche Probleme hat und die wird jetzt auch erstmal psychologisch und medizinisch betreut. Bestürzung auch an diesem Abend aus der Staatskanzlei in Wiesbaden. Ministerpräsident Bouffier und Innenminister Peter Beuth zeigen sich tief betroffen vom Flugzeugunglück und bedanken sich bei den Rettungskräften und der Polizei für den Einsatz. Die Ermittlungen werden wohl einige Tage in Anspruch nehmen. Bis dahin soll der Flugplatz auch noch gesperrt bleiben.